Willkommen zurück auf meinem Kanal. Mein Name ist Mischa Hofer und heute gibt es ein neues Video. Statement, wo geht's jetzt her? Statement, es geht jetzt in Iwach. Geht's jetzt in Biwak? Die einzige Info. Aber wo genau her? Alter? Ich weiss nämlich immer noch nicht, Ja. wo wir schlussendlich landen. Das Erste. Wir haben das klassische Dreieckszelt hier. Preis 59, Das billigste. das ist akzeptabel. Und jetzt geht's los. Ja. Alter, Junge, hast du gern Bier am Arsch? Guck mal hier auslaufen. Ja, also es schmeckt schon so nach Bier. Das ist das Bier. Es ist fix zu Frag, Bier. was machen wir jetzt? Gar kein Bock. Boah, Alter, das ist Eis. leer. Sogar hier ist Bier, Alter. Ist jetzt hier schön im wasserfesten Rucksack. Nehmen wir den Scheiß überhaupt noch mit? Ja, fix, Alter. Würdest du Bier sagen? saufen. Wie lange geht sich jetzt so Hocker auf? Es geht immer Hocker auf, Alter. Also, bis wir hier oben angekommen sind, geht es Hocker auf, oder was? Korrekt. Also, ich muss sagen, das Strassenverhältnis, oh, Ja, erschweren sich. 11 von 10 würde ich sagen. Oh, das ist schon ein bisschen belastend irgendwie. Oh. Oh, Alter! Es ist hier schon langsam ein bisschen tiefer Schnee, muss ich zugeben. Also vorhin sind uns hier Leute entgegengekommen mit fucking Schneeschuhen. Und haben so gesagt, so, das sind doch noch mutige Leute. Aber sie haben es irgendwie noch gefeiert. Dann haben sie noch etwas gehalten, von wegen, dass es hier so Luchsspuren gibt. Und dann habe ich mich gefragt, ob ich einen Luchssocke füttern. Habe aber eigentlich nicht so Biss drauf. Der erste Regen setzt ein. Wie viel? Steyr 1655, Alter. Das ist jedes Mal demonstrieren. Genau das meine ich. Hier ist echt so ein halber Bach. Und wir sinken verdammt grusig ab. Oh, das ist hoch. Alter! Alter, wir haben es geschafft. Endlich. 1700 Meter. Im Nirgendwo oben. Ja, die nächste Frage ist, ob man jetzt das Zelt aufstellt, oder? Und man erkennt auch relativ schnell, wo wir gespart haben. Da haben wir echt so ein richtig fettes Partyzelt mit einer Masse drauf, die die Hänge in die Luft hat, die man normalerweise so an einem Frauenfeld hat. Hierher gefetzt. Einfach vor die Kirche. Ja, ist okay, würde ich sagen. Kann man akzeptieren. Also, dass die Leute morgen nicht können kommen. Beten am Morgen ist eigentlich gut. Hier schön Bier gelagert. Und da ist hier die Schneedusche am Nehmen. Stell dich mal dieser Kamera. Morgen Morgen geht's dort noch. Stell dich an! Morgen Da Morgen geht's. geht's dort schnell in den Bach. Alter. Oh! Beste Leben. Jetzt geht's erst mal Hause, wo du sicher hast aufgetragen. Ehrensache. Prost. Prost. Eiskalt. Poulet Curry ist Das sieht recht scheiße. Zeig mal. Das ist auch noch fair, Alter. Das kannst du schon fressen. Konsistenz. Das Reis noch ein bisschen zu al dente. Was zu al dente? Hart. Ah, das ist nicht al dente, hart. Doch. Al dente ist, wenn es durch ist. Ja, okay, es ist vielleicht noch nicht durch. Arme Sieg. Auf jeden Fall, das Poulet ist gut. Aber so mit der Sauce weiss ich nicht genau, was sie gemacht haben. Und das Curry sollte sein, aber ich frisse es echt, weil ich Hunger habe. Ein bisschen aufwärmen, das ist so kalt hier. Arme. Siehst du jetzt zuerst mal das gecrackte Gesicht? Nein. Es ist der nächste Morgen, wir haben es überlebt. Ich würde sagen, die Nacht war relativ frisch gewesen. Ich glaube nicht mehr viel drin. Es hat fast nicht mehr. Schade. Ja, belastend. Da sieht man das angeschlagene Knie. Wegen dem verzögert sich das jetzt hier. Was sagst du dazu? Schmerz 1 bis 10. Ja, also jetzt hier ist der Schmerz etwa so 5. Und so vorhin ab im Steil war so der Schmerz etwa 9 gewesen. Nach all 3 Schritten kurze Pause. Das ist ja noch machbar, solange es nicht 10 ist. Ja, voll, wegen dem bin ich runtergekommen. Aber ich würde sagen, es war grenzwertig gewesen. So machen, so Macht machen, so machen. So, die letzten Meter laufen. Du musst das Kaffee, das wir her müssen. Shout it out loud. Ist Crispy Chicken Honey Mustard. Motherfucker! Nein, mit Pommes und Cola. It's my